Okay, ein paar von euch haben es schon mitgelegt. Also im Groben ist das, um was im Antrag geht, einfach das, dass man die SIP einfach partizipativer macht, das heißt öffnet einfach für alle Schülerinnen und Schüler, also es ist ja glaube ich so, dass alle Schülerinnen und Schüler in Oberösterreich oder die in Oberösterreich mit Schulgängen am SIP ein Rederecht haben. Jetzt ist es so, dass nicht viele Schülerinnen von der Arbeit von der LSV aus mitkriegen, halt ich für ein Problem. Deswegen glaube ich einfach, dass man die Möglichkeiten, die Schülerinnen und Schüler haben am SIP, erweitern muss, was ganz konkret heißt, dass auch die Anträge stellen dürfen. Ist ja schon ein paar Mal jetzt verhindert worden, wie zum Beispiel bei diesem Sitzenbleiben Abschaffenantrag, wo einfach eine Person, die gerne einen Antrag stellen möchte, es nicht Kinder hat, weil, ja, ich glaube einfach nicht, dass alle Schülerinnen von einer Schulsprecherinnen perfekt vertreten sind. Glaube ich nicht. Das hat das habe ich jetzt schon angedeutet, zur Folge, dass die LSV Oberösterreich oder allgemein die LSV unter einem sehr geringen Bekanntheitsgrad leidet. Also von den normalen Schülerinnen und Schülern kennt die LSV eigentlich niemand und da muss man sich konkrete Schritte dagegen überlegen. Und ich glaube einfach, dass die Forderungen, die da unten stehen, also alle Schüler und Schülerinnen dürfen Anträge auf SIP stellen, alle Schüler und Schülerinnen besitzen ein Stimmrecht auf SIPs, was bis jetzt auch nicht so ist. Förderungen von Schülerinnen-Vollversammlungen, also das ist schon beschlossen worden, also das mit den SIPs an den Schulen durch die LSV und die Direktwahl der LSV durch alle Schülerinnen. Jetzt erkläre ich das noch ein bisschen genauer. Wir haben zuerst beschlossen, dass es sinnvoll ist, dass man SIPs an die Schulen macht, dass man da ein bisschen die Leute mehr einbindet. Und ich glaube einfach, dann zu sagen, nein, aber das SIP oberösterreichweit bleibt nur für Schülervertreterinnen und Schülervertreter, das halte ich für ein bisschen interpretationsschwierig, wie immer, ihr wisst, was ich meine, halte ich einfach nicht für richtig und ich glaube, der folgerichtige Schritt war, wenn man auch die SIPs öffnen würde und zusammen Stimmrecht für alle Schülerinnen und Schüler. Und darum glaube ich, dass die Direktwahl der LSV durch alle Schülerinnen und Schüler stattfinden muss. Ich glaube, das ist auch eine Demokratisierung, weil ich es nicht für demokratisch halte, wenn nur 100, ich weiß nicht, wie viele Leute, oder 49 auch Hälfte, glaube ich, die jeweilige Interessensvertretung wollen, weil Schulsprecherinnen und Schulsprecher nicht die ganzen Schülerinnen in Oberösterreich vertreten. Das ist einfach nicht so. Und ich glaube auch, dass das zu einer Erhöhung des Bekanntheitsgrads führen würde, weil sich die Leute dann einfach viel mehr beschäftigen müssen mit der LSV, wen sie wollen. Und deswegen glaube ich, dass das ganz sinnvolle Punkte sind.